Was is jetzt da los mit de klumperten Kühlschränk von eBay Kleinanzeigen? Wenn die net funktionieren, dann müssen mer halt en Handwerker anrufen. Da gibt's doch diesen Hans. Hallo Hans, ich reparier, weil ich kann's. Na, seh, der Bub is jetzt fertig mit de Hausaufgaben und fragt, ob er rausgehen darf zum Spielen. Er soll noch seine Englisch-Vokabeln machen. Alles klar, wenn's meinst. Habt ihr eigentlich schon bedacht, wenn ihr so viel Leberkas eifritzt, dass ihr gar keinen Platz mehr für Kasgriller habt? Ich weiß net, wie du das machst, Lenzi, aber ich hab daheim en Gefrierschrank und da gefrier ich meine ganzen Würstel ei. Hey, lass mich durch. Mittagspause. Boah, Alter, so viel Kühlschrank hab ich noch nie gesehen in meinem Leben. Ja, was sind denn das? Wir haben jetzt hier in unserem Firmenkeller 75.000 Kühlschränke. Damit können wir 15 Millionen Liter Leberkassbrat eingfrieren. Ja, das nenn ich mal eine Ansage. Geil. Servus beinand. Ich weiß, es ist gleich Mittag, aber danke für den kurzen Einsatz. Ich hab grad schon Leberkas gegessen. Mit Senft. Bei mir hat's auch gegeben. Ohne. Also der Gefriertruhenmechaniker ist jetzt da. Ich hab doch gesagt, du sollst dei Sonnenbrille abba tun. Nee, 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 ich mag aber net. Fangt's an jetzt! Ah, ich mag auch en Leberkas. Kennt ihr das alles für euch behalten? Ich mag auch en Leberkas. Gibt's mir auch en Kruzifix? Ich mag auch en Leberkas. Halt! Oh, was geht ab bei euch? Wolfi, hör auf! Du kriegst auch en Leberkas. Ich mag auch en Leberkas. Was ist das für ein Schmarrn? Beruhigt euch, wenn alle Kühlschränk funktionieren, haben wir Leberkas für alle beinand. Also, keine Aufregung, bitte. Hast gehört, Wolfi? Brauchst dir keine Gedanken machen. Die denken auch an uns. Hast mich? Ja, okay, Hansi. Hey, du gefallst mir. Hey, net schmusen, gearbeitet wird jetzt. Hans, warst du beim Beck? Weil du schmeckst nach Leberkas. Ich weiß. Mahlzeit, Hansi! Gib alles, Hansi! Jetzt repariert's halt einfach den Gefrierschrank. Alter, was geht da ab? Der Typ ist weg. Hat er doch grad noch Leberkas vom Beck. Scheint noch alles zu funktionieren. Da können wir jetzt nur noch hoffen, dass das Windrad genehmigt wird. Mahlzeit.